Heute sage ich euch einmal, wie es ein richtiger M5 anhören muss. Einmal da originale Auspuffanlage und einmal da NAP Klappenausspuffanlage. Kommen wir gleich zu ein paar Details zur Auspuffanlage. Wir haben da die großen Endrohrblenden genommen in Keramik-Schwarz. Nur dazu ist die Anlage eintragungsfrei, ja der ECE-Freigabe, somit muss man die Anlage gar nicht eintragen lassen. Und jetzt kommen wir zum Soundcheck. Das war jetzt einmal ohne Klappenausspuffanlage und jetzt hören wir sie den an mit der NAP Klappenausspuffanlage. Wenn ihr auch so eine NAP Klappenausspuffanlage haben wollt, meldet euch bei uns, kommt vorbei, lasst euch beraten und schauen wir uns das gemeinsam an.